Imposant ragen die schroffen Karstberge entlang des Li-Flusses empor. Eine grüne Oase im Süden von China. Und mein nächstes Ziel, Guilin. Mein Name ist Benjamin Jaworski, Fotograf und Abenteurer. Und in diesem Video nehme ich dich mit auf die andere Seite der Welt, nach China. Die letzten Tage war ich mit meiner Kamera in der chinesischen Hauptstadt Beijing unterwegs. Von hier fliege ich mit Air China fast 4 Stunden in die 2000 Kilometer entfernte Provinz Guangxi nach Guilin. 14 Mal pro Woche bietet die Airline diese Verbindung von hier aus an. Angekommen muss ich mir erstmal meine Jacke ausziehen. Tropische 30 Grad und eine enorme Luftfeuchtigkeit stellen sich mir wie eine Wand entgegen. Und der Wetterbericht sagt für die nächsten Tage nur Regen voraus. Als wir aus dem Flugzeug ausgestiegen sind, haben wir direkt gemerkt, Alter, ist das warm und schwül hier. Wir haben heute fast 100% Luftfeuchtigkeit. Es regnet den ganzen Tag schon und wir können nicht wirklich fotografieren und filmen. Die Fensterscheiben sind beschlagen, der Boden ist nass, sogar die Bettwäsche ist so klamm, als ob man irgendwie draußen gezeltet hätte oder so. Aber kein Problem, ich habe ein bisschen zaubern gelernt. Ich habe mir einen Zauberkasten gekauft in Beijing und kann euch direkt jetzt hier einen Trick schon zeigen. Ja, ein bisschen die Zeit auch nutzen. Also ich werde jetzt dieses Tuch hier verschwinden lassen und zwar in meiner Hand. Ja, ich werde das hier reinstecken in meine Hand und dann werde ich irgendwie so Fäden überall und dann werde ich hier so einen kleinen Zauberspruch sagen, sowas wie Abracadabra, 3-mal schwarzer Kater und dann ist das Tuch weg. Krass, oder? Vielleicht klappt das ja auch mit dem Wetter. Abracadabra, 3-mal schwarzer Kater. Hat nicht geklappt. Aber vielleicht ja morgen. Am nächsten Morgen regnet es noch immer. Trotzdem machen wir uns auf den Weg nach Xinpin. Dort angekommen scheint mein Zauber funktioniert zu haben. Als ich das Boot für eine Flussfahrt betrete, hört der Regen auf. Frühmorgens mit dem Boot auf dem Li-Fluss, das gibt einem schon mal so einen schönen Überblick über die Landschaft. Zum Fotografieren ganz okay, aber so in Bewegung auf einem Boot mit so ungefähr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 anderen Booten ist jetzt nicht so mein Traumszenario, aber die Landschaft selbst wirklich fantastisch, wie diese Berge so rausschießen einfach aus dem Boden. Aber ich glaube, wir brauchen so eine Stelle, wo wir so ein bisschen einsam sind, vielleicht ein bisschen am Wasser mit Stativ, so eine Langzeitbelichtung. Das ist so das, was ich mir vorstelle. Aber für so einen ersten kleinen Eindruck schon mal sehr schön. Vom Bootsanleger ist es nicht mehr weit in die Altstadt von Xinpin. Überall entlang des Weges bieten Bauern und Händler ihre Ware an. Übrigens, top modern. Die grünen Schilder mit QR-Codes sind zum Bezahlen mit dem Handy da. Ja, sogar für so ein bisschen Obst. Hier in der alten Straße von Xinpin kann man super schöne alte Gebäude entdecken, wie zum Beispiel hier auf der rechten Seite. Sehr fotogen, moosbewachsen, überall Palmen und kleine andere grüne Pflanzen. Hier gibt es ganz viele Essensstände, kleine Läden und lokale Verkäufer. Und ich habe mir hier ein bisschen Obst geholt und zwar ziemlich abgefahrenes Obst und das werde ich jetzt mal probieren. Also ich habe hier ziemlich verrückte Sachen. Zum einen eine Frucht, die aussieht so ein bisschen wie ein Gummiball. Sie heißt goldene Erdbeere und die werde ich jetzt mal zuerst essen. Das schmeckt wie, völlig abgefahren, das schmeckt wie Gummibärchen oder so. Richtig, richtig, richtig süß. Fast wie so getrocknetes Obst, wie man das so kennt aus der Verpackung. Aber das ist frisch. Habe ich noch nie gesehen irgendwo.
Und es hat keinen Kern. Ich dachte erst, es wäre so wie eine Aprikose, wie ein Kern. Mega, also das ist schon mal krass. Und das hier, das sind Reismandarinen, so werden sie jedenfalls genannt. Die sind ganz klein, nur so groß. Und die isst man mit Schale, also man muss sie nicht schälen. Wurde mir jedenfalls gesagt. Mal probieren. Bisschen sauer. Aber gut, man kann die Schale auf jeden Fall essen. Sehr frisch. So eine Mischung aus Mandarine und Zitrone, würde ich sagen. Also alles in allem beides ziemlich abgefahrene Sachen. Manchmal lohnt es sich, etwas Neues auszuprobieren. Jetzt mischen wir das Ganze mal. Die Altstadt ist super fotogen und es wirkt, als wäre die Zeit hier stehen geblieben. Die Häuser sind über 100 Jahre alt. Hier in Guilin regnet es sehr viel, aber die Menschen haben sich darauf eingestellt und ihre Roller getuned. Und zwar mit so einer Art Regenschutz. Hier so einfach rüber. Das wäre eigentlich auch eine geniale Idee für Deutschland. Ne? So einfach rüber machen. Wahrscheinlich würde der TÜV sagen, das ist nicht ganz so konform. Aber ich finde das ziemlich clever. Und es gibt nicht nur so eine Zelte hier, sondern es gibt auch richtig einen Regenschirm auf dem Roller. Voll cool. Kurz darauf fängt es wieder an zu regnen. Und ich fahre zurück in die Unterkunft. Am Abend wage ich mich noch einmal kurz vor die Tür und sehe, dass dichter Nebel aufzieht. Nichts Ungewöhnliches in dieser Region. Auch das schnell wechselnde Wetter, denn für morgen ist auf einmal Sonne vorausgesagt. Jackpot! Bereits um 4 Uhr morgens holt mich mein Guide ab. Dichter Nebel, kaum 1 Meter Sicht. Unser Ziel, der Xiangkongberg, eine spektakuläre Aussicht über den Fluss. Ob wir da oben überhaupt etwas sehen? Als wir ankommen, bin ich erstmal leicht verwundert. So viele Menschen, so früh am Morgen? Das Wetter ist genauso, wie wir es uns vorgestellt haben. Man hat von hier oben einen fantastischen Blick über das gesamte Tal. Hier unten geht eigentlich der Fluss lang, da hinten geht die Sonne auf. Überall hat man diese spitzen Berge, die so rausragen aus dem Nebel. Und ich glaube, wenn die Sonne dann nachher durchschießt, dann wird das richtig gut aussehen. Es ist allerdings nicht so einsam und romantisch, wie man sich das hier vorstellt. Unten gibt es einen Eingang, da muss man sich ein Ticket holen. Ja, auch um 5:30 Uhr am Morgen muss man sich dort ein Ticket holen. Als wir oben angekommen sind, waren ungefähr, ich würde mal schätzen, 50 Leute schon da, die alle in einer Reihe stehen. Aber wir haben uns hier eine ganz gute Stelle irgendwo am Rand ausgesucht. Und hier hat man einen wunderbaren Blick. Und jetzt fängt der Himmel an, sich zu färben. Das heißt, ich muss loslegen und Fotos schießen. Die Sonne ist jetzt aufgegangen und was ich empfehlen kann, wenn es schnell gehen muss, gerade bei Sonnenaufgang morgens und man nur die Möglichkeit hat, einmal an eine Stelle zu gehen, sind 2 Kameras. Kann sich jetzt vielleicht nicht jeder leisten, kann nicht vielleicht jeder umsetzen, aber wer die Möglichkeit hat, auf jeden Fall machen. Ein Teleobjektiv und ein Weitwinkelobjektiv, alles nebeneinander, Tele schön aus der Hand und dann kann man ganz entspannt so einen Schuss und so einen Schuss innerhalb von wenigen Sekunden hintereinander schießen, hat 2 verschiedene Varianten und das sieht einfach mega schön aus. Also ich finde diese Atmosphäre jetzt gerade hier am Morgen mit diesen Bergen und diesem Nebel da unten, die Sonne wirklich als Ball, sehr, sehr schön. Was ich jetzt aber machen werde, ich werde mein Stativ schnappen, ihr seht das vielleicht schon, ich habe meinen Rucksack hinten aufgepackt, werde die Kamera einstecken, ich gehe aber natürlich nicht nach Hause, sondern ich bewege mich jetzt, weil das Licht ist jetzt gut, das heißt, ich probiere so viele Perspektiven wie möglich hinzubekommen, bam, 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 schnell wegschießen, gerade wenn man hier 100 Leute um einen rumstehen hat, ja, dann muss man probieren, Perspektiven zu suchen, die sonst keiner hat. So sieht das eigentlich aus. Da läuft der Fluss lang, da rechts und links sind die ganzen Felsen. Das haben wir leider heute nicht gesehen, aber unser Guide hat uns gesagt, dass wir extrem viel Glück hatten, denn zu dieser Jahreszeit sieht man nur 5-mal im Monat die Sonne überhaupt von da oben. Und die haben wir auf jeden Fall gesehen. Was für ein Glück! Wir fahren zur Yulong-Brücke am Yulong-Fluss.
eine der ältesten Brücken in Guilin. Und sagen wir mal so, kein Geheimtipp. Ja, Freunde, wenn man in China Urlaub macht, dann ist das ein bisschen anders als in Europa. Ich stehe gerade auf der Yulong-Brücke. Das ist eine der ältesten Brücken in Guilin. 15 Millionen Besucher hat Guilin im Jahr. 99% davon Chinesen, die hier Urlaub machen, und aktuell ist Nebensaison. Ja, hier fliegt gerade eine Drohne, hier sind gefühlt 100 Bambusboote auf diesem Fluss, und diese Brücke ist ein wunderschönes Motiv. Ja, wenn man von da unten guckt, wo gerade mein Kameramann Javier steht, dann ist das echt eine schöne Sache. Allerdings sind hier halt die ganzen Bambusboote. Das heißt, was ich als Fotograf mache, wenn ein Motiv einfach nicht mehr wirklich fotografierbar ist, weil der Tourismus angekommen ist, dann kehre ich das einfach um. Dann mache ich quasi den Menschen zum Motiv. Und ich finde hier diese ganzen Bambusboote mit diesen ganzen bunten Regenschirmen eigentlich ziemlich spannend, und deswegen fotografiere ich einfach die. Das heißt, die Brücke, auf der stehe ich, und der Mensch, der wird zu meinem Motiv. Und ich finde das ein ziemlich cooles Motiv. Also diese kleinen Schirme überall, bunt, die ganzen Boote auf diesem Fluss, ziemlich cool. Also manchmal muss man einfach das Motiv umkehren und es auch ein bisschen mit Humor nehmen. Der Himmel klart weiter auf und ich nutze das überraschend gute Wetter und bleibe am Yulong-Fluss. Hier kann man die Landschaft so richtig schön genießen. Wir fahren jetzt entlang des Yulong-Flusses, und der fließt später in den Li-Fluss rein. Und weil wir heute so ein schönes Wetter haben, müssen wir das auch so ein bisschen nutzen. Und man kriegt hier, wenn man mit dem Fahrrad langfährt, so einen schönen Einblick über das Landleben. Denn viel Landwirtschaft ist hier in Guilin. Links haben wir Raps, wir haben hier ganz viele Orangen entlang des Weges schon gesehen. Und dieser Raps hier wird später umgegraben und dann wird hier Reis angebaut. Denn auch Guilin ist ein großes Reisanbaugebiet. Ja, und wir genießen jetzt noch ein bisschen die Landschaft. Wirklich Fotos können wir mit dem Licht nicht so gut machen, aber einfach so ein bisschen rumgucken hier mit dem Fahrrad, das macht doch auch Spaß. Aber immer Augen nach vorne! Zurück am Li-Fluss mache ich Halt an einem Motiv, das fast jeder Chinese kennt. Ich gucke mir hier gerade nicht an, ob der Schein echt ist, sondern mir wurde gerade auf dem Boot gesagt, dass hier an dieser Stelle das Bergpanorama auf dem 20-Yuan-Schein zu sehen ist. Ja, hier der einsame Fischer, schön die Bergsilhouette. Gut, ganz so einsam ist der Fischer hier nicht mehr. Es ist wirklich eine Touristenhochburg hier. Wir waren ja selber hier gerade mit den ganzen Booten unterwegs. Trotzdem ist das Bergpanorama wunderschön. Und auch dieser Bambus da drüben, das sind keine Palmen, das sieht aus wie Palmenwedel, aber das ist alles riesengroßer Bambus dort. Ist echt beeindruckend. Aber, wie wir ja wissen, zwischen 11 und 3 hat der Landschaftsfotograf frei. Aktuell ist es 1 Uhr am Mittag, die Sonne steht im Zenit. Kein gutes Licht zum Fotografieren. Das heißt, ich warte, bis die Sonne hier untergeht und werde dann hoffentlich hier noch ein richtig gutes Bild vom 20-Yuan-Schein schießen. Vielleicht sogar mit Fischer. Ja, Fotografen sind schon ein seltsames Völkchen. Da ist die Sonne plötzlich da und dann ist es auch nicht recht. Ich erkunde weiter die Gegend und entdecke immer wieder Menschen mit Kormoran auf der Schulter. Unser Guide erklärt, dass dies typisch für die Region ist und die schwarzen Vögel trainiert darauf sind, Fische für die Fischer zu jagen. Bei dieser alten Tradition bekommen sie eine Schlaufe um den Hals, sodass sie nur den kleinen Fisch runterschlucken können. Großen Fisch spucken sie auf dem Boot aus. Diese Art des Fischens wird vor allem am Abend gemacht und die Fische mit einer Lampe angelockt. Was für eine fantastische Lichtstimmung jetzt am Abend. Ich finde das immer wieder faszinierend, wie man eine Landschaft komplett verändern kann, wenn man einfach zur passenden Zeit rausgeht. Wenn wir uns noch daran erinnern, wie es vorhin ausgesehen hat, als die Sonne im Zenit stand und wie fantastisch das jetzt aussieht. Und positiver Nebeneffekt, jetzt sind viel weniger Menschen unterwegs, weil die sind alle essen. Aber ich nicht, ich mache Fotos. Und wenn wir uns jetzt nochmal den 20-Yuan-Schein angucken hier, ich würde sagen, in Zukunft mit Jaworski-Motiv, oder?
Aber wir sind noch lange nicht fertig, denn ich habe mich jetzt mit einem Fischer verabredet. So ein richtig traditioneller Kormoranfischer, so mit Hut, mit 2 Kormoranen. Ich hoffe, das wird richtig gut. Ich bin jetzt hier mit Juan verabredet. Mein Ziel ist natürlich später in der blauen Stunde mit so einer kleinen Gaslaterne vorne, Kormoran auf den Schultern irgendwie drauf. Das wäre so das Traummotiv von Guilin. Mal sehen, ob es mir gelingt. Dieses Video wurde im Rahmen der Land Your Dream Kampagne von Air China unterstützt und ich konnte mir einen meiner Fototräume erfüllen. Welches Bild oder welcher Ort in dem Video hat dir am besten gefallen? Schreib's unten in die Kommentare. Durch das umfangreiche Streckennetz und das Drehkreuz in Peking sowie die Mitgliedschaft in der Star Alliance kann Air China Passagiere zu 1317 Flughäfen in 193 Ländern fliegen, unter anderem über Peking nach Guilin. Über Peking bietet Air China über 1700 Inlandsflüge in der Woche zu anderen Städten in China an. Mehr Infos zu den Verbindungen und Flügen gibt's auf www.airchina.de.